Habe die Ehre, ich bin's wieder, der Fetzenschädel. Herzlich willkommen bei Fit mit Fetz. Heute, liebe Kinder, zeig ich euch die Multipower Station und natürlich wie immer ganz wichtig unser Motto TTM. Der Trainer, das Trinken und die Motivation. Und dafür hab ich wieder meinen Zacharias Unfall bei mir. Grüß dich, Zacharias. Voll motiviert wie immer. Gleich am Anfang was vorausgeschickt, auf ärztliches Anraten darf ich die heutige Übung leider nicht vorzeigen. Ich wollt's ja wirklich gern machen, aber mich hat letzte Woche erst im Resselpark eine tollwütige Weinbergschnecke attackiert und gebissen und dann ist's halt gegangen, zack, zack, zack und ja, vergiftet bis ins Letzte. Aber nächste Woche bin ich sicher wieder fit für euch und heute zeigt euch, wie das geht, der Zacharias, gell? So, wir sind jetzt auch schon da bei der Multipower Station. Und an dieser Multipower Station kann man ganz viele tolle Übungen machen. Da oben machen wir Trips, da machen wir Traps und unten machen wir Trip, Trap, Traps. Das ist nämlich ganz wichtig da vorne für die Bauchmuskulatur, besonders für den Solaris Complexus, gell? Und der Zacharias zeigt euch jetzt ein paar Übungen drauf. Jawohl. Das Allerbeste an der Power Station ist die besondere Tatsache, dass man viele verschiedene Übungen machen kann. Eins, zwei, drei, aus! Eins, eins. Ja, ihr seht, der Zacharias befolgt zwar TTM fast, der Trainer ist da, die Motivation ist da, aber natürlich, auf was hat er vergessen? Aufs Trinken. Also schauen wir mal. So, nicht zu viel, sonst sterben wir. So, und los geht's, geh mal. Eins. Jawohl. Und jetzt mit einer Hand, komm. Jawohl, und jetzt freihändig, komm. Ach, Wahnsinn. So, liebe Fitnessfans, das war's wieder mal für diese Woche. Schaut euch unseren YouTube-Kanal an, abonniert Rotzbimben, kommentiert uns, liked uns, liked uns und ja, nie vergessen, TTM, ganz wichtig, das zweite T, das Trinken, weil, wie gesagt, auch die Leber ist ein Muskel. Bis zum nächsten Mal, euer Fetzenschädel. Pfiat euch.